Unter der Marke Snackybande produzieren wir in Bio-Qualität den innovativen Familiensnack. Das Besondere daran ist nicht nur, dass sie sehr naturbelassen sind, reich an Ballaststoffen sind, sondern vor allem auch, dass sie aufgepoppt sind. Pop Fruits, das bedeutet, dass unter einem speziellen Trocknungsverfahren die Zellstruktur erhalten bleibt und gleichzeitig aufgeplustert wird. Dadurch hat das Produkt eine größere Oberfläche und ein noch viel intensiveres Geschmackserlebnis. Grundsätzlich gibt es die Snackybande in Varianten naturbelassen, mit Blaubeer und mit Erdbeer. Das Grundprodukt ist immer Apfel. Die Snackybande ist einfach praktisch, um sie auf Ausflügen dabei zu haben, und das Pop Fruits Verfahren etwas ganz Spezielles und Spannendes, worauf wir sehr stolz sind.